Ja, hallo Gierfreundin, herzlich willkommen heute zur weiteren Versteigerung von coolem Gier hier zugunsten der Tierschutzorganisation Sea Shepherd. Heute hier auf dem Tisch ein schönes Lanyard ist noch mit dabei, eine schöne Messerpouch und von unbekannter Weise ein gestiftetes, absolut neuwertiges Zero Tolerance 0350 mit Assistant Opener. S30V Klinge perfekt. Seriennummer 4361 Speed Safe. Schön G10, fein mit feiner Textur, nicht zu aggressiv. Clip umsetzbar, Tip up, Tip down. Ken Onion Design. Super Messer. Mit diesem Messer hat sehr viel angefangen in der Messerszene, gerade in etwas höherpreisigen und besseren Outdoor Universal Taschenmesser hier aus Amerika, und Zero Tolerance hat damals mit Canon zusammen wirklich einen Wurf gelandet. Und viele haben, sage ich mal, in dem Bereich robuster, größerer, etwas teurerer Taschenmesser bei Zero Tolerance mit dem 0350 den Anfang genommen. Denn damals, als es rauskam, war es dann für so um die 100 Euro bei uns noch recht bezahlbar zu bekommen. Und nach wie vor immer noch ein gelungener Wurf und ein cooles Taschenmesser. Durch Einhandbedienung mit Verriegelung, natürlich nicht 42A-konform in Deutschland. Ist zwar legal, darf besessen werden, aber natürlich nicht gerade damit in der Öffentlichkeit führbar. Aber nach wie vor ein cooles Taschenmesser, Sammlermesser und natürlich ein harter Arbeiter, das hier keine Aufgabe scheut. Edelstahlplatinen. Die sauber verriegeln, schönes G10 drüber, Flipper Assistant Opener und natürlich ein fantastisch guter Messerstahl mit S30V. Ein tolles Teil, könnt ihr euch hier drauf bieten von heute Morgen 6 Uhr bis heute Abend 20 Uhr, und dann schauen wir mal, wer hier den Zuschlag für dieses coole 0350er bekommt. An der Stelle natürlich recht herzliches Vergeltgut an den Spender, wo auch immer das hier über Tools for Chance den Weg zu mir gefunden hat. Und dann sage ich, sehen wir uns heute Abend bzw. morgen früh wieder zur nächsten Versteigerung. Und ja, danke fürs Reinsehen, bewerten, kommentieren, mitbieten. Macht's gut, bye bye, euer Hilbili.